Ihr seid Mikrobetangler, ihr wollt mit kleinen Ködern richtig gute Fisch fangen, unter anderem auch große Fisch. Ihr wollt sehr erfolgreich am Wasser sein und liebt es mit quirligen Ködern zu angeln, dann habe ich jetzt das richtige Video für euch. Heute geht es um den Trouty Shad. Der Trouty Shad ist ein ganz fantastischer Köder, wenn es darum geht, mit kleinen Ködern gute Fische zu fangen. Die Mikrofisch- oder Mikro-Jig-Angelei ist in letzter Zeit immer mehr im Kommen, im Rennen. Bei unseren netten Nachbarn in Deutschland ist das sowieso schon ewig ein großes Thema und wir haben natürlich auch darauf reagiert. Was wir uns allerdings da zu Herzen genommen haben, war die Tatsache, dass wir gesagt haben, wir wollen einen Köder konstruieren oder kreieren, der auch ein bisschen tricky ist, der sich ein bisschen abhebt von allen anderen. Mikro-Jig-Angeln heißt, mit sehr kleinen Ködern am Wasser zu sein und mit kleinen Ködern natürlich auch auf dementsprechend kleinere Fische, jetzt unter Anführungsstrichen, zu angeln. Das heißt jetzt der Forelle, Barsch, Döbel und so weiter, also in diesem Segment zu angeln. Und ganz wichtig ist natürlich beim Mikro-Jig-Angeln, dass diese kleinen Köder, die wir verwenden, sehr gut funktionieren, einwandfrei spülen und aber natürlich auch Sinn machen. Was heißt Sinn machen? Sinn machen heißt, Mikro-Jig-Angeln kann ich mit verschiedensten Montagen, kann ich da zugange sein. Wichtig jetzt vom Köder, die Erwartungen, die wir an den Köder gestellt haben, war einfach, dass es auch zum Dropshot-Angeln ein guter Köder ist, aber auch jetzt ganz normal mit einem Jig-Kopf montiert ein guter Köder ist. Und woraus da ankommt, ist einfach folgendes: Wir haben den Köder, man sieht es da ganz schön, dass jetzt der Köder quasi wirklich nach hinten hin, also der Köderschaft, sehr, sehr schlank gehalten worden ist, bis hin zum Auslauf, also zum Bettel. Ja? Und da ist natürlich der Trick, dass speziell bei kleineren Räubern, die ja eigentlich alle Saugräuber sind, dass die sich den super wegfalten können, beziehungsweise dann wirklich der Biss auch wieder da hinkommt, wo man haben wollen, nämlich direkt am Haken, und den Hinterteil schiebt der Raubfisch beim Biss einfach weg. Was wir natürlich noch gemacht haben, war jetzt, dass wir den Oberteil des Korpus, also des Körpers des Gummifisches, quasi sehr, sehr gerade gemacht haben. Also wir haben da keine ovale Wölbung oder irgend sowas, und das hat dann einfach den Sinn, dass man auch beim Dropshot-Angeln den Haken sehr, sehr gut setzen kann, und das hat auch Auswirkungen dann auf die Bissausbeute und ist einfach eine giftigere Montage, und das kann man dann einfach nur mit Ködern, die da oben flach gehalten sind. Das wissen auch die einen oder anderen Vertikalangler unter euch, dass das ein immenser Vorteil ist, und deswegen haben wir den Trouty Shad auch so konzipiert. Was man noch sagen kann, bei kleinen Ködern muss man speziell darauf achten, dass die Verarbeitung eine sehr saubere ist, damit der Köder auch wirklich schön läuft und so weiter. Wo wir jetzt beim Bettel wären, das Bettel macht jetzt nicht übermäßig viel Druck, aber sehr viel Aktion, sehr viel Schwingung, Frequenz. Und das wollte man einfach so haben, weil sich das in der Praxis sehr gut bewährt hat. Des Weiteren haben wir natürlich das Material, das wir immer verwenden. Das heißt, wir sind frei von DOB, wir sind frei von giftigen Wachmachern, keine krebserzeugenden Stoffe jetzt in dem Material, völlig umweltverträglich, biologisch abbaubar, worauf wir Wert legen, und natürlich wieder mit Aminosäuren bzw. Lachsöl versehen, um den maximalen die Lockwirkung auf unsere geliebten Raubfische quasi zu haben. Natürlich haben wir auch den Trouty Shad für euch in alle unsere 14 Formen, die wir haben, die sehr gut sind. Der eine oder andere weiß es schon. Große Nachfrage, fantastischer Köder, sage ich euch. Zu den Ködergrößen zu sagen, wir haben den in 6 bzw. 4 cm, gibt es den auch. Für die, die wirklich ganz, ganz kleine Köder fischen wollen, den haben wir auch wieder in alle 14 Formen. Und eins möchte ich noch sagen und erwähnen beim Haken. Wir haben ja den Doro-Jig, also den Papageien-Schnabelhaken heißt der eigentlich, haben wir da in der Größe 2.0, und der ergänzt sich sehr gut mit dem 6 cm Modell. Warum ich den jetzt erwähne, möchte ich euch auch sagen, wir haben vorne eine größere Einhängeöse, also vom Durchmesser her. Das heißt, wir müssen nicht so ganz kleine Snaps fischen, wir können den Köder auch in Kombination mit ein bisschen einem größeren Snap verwenden, zwischen einmal, weil man einfach einmal einen kleinen Köder werfen will, ist der Vorteil. Und der zweite Vorteil ist, dass der Haken in der Relation zur Größen an Schärfe und Tragfestigkeit, auch in Bezug auf Aufbiegen, eigentlich
seinesgleichen sucht. Muss ich ganz ehrlich sagen, ist sicher in der Relation einer der besten Hocken, der am Markt ist, das traue ich mir sagen. Deswegen meine Empfehlung für euch. Wenn euch das Video gefallen hat, dann bitte ich euch das eine oder andere Like dort zu lassen, beziehungsweise die Glocken zu drücken und in weiterer Folge unseren Kanal zu abonnieren. Ich werde euch ganz sicher wieder mit neuen coolen Videos versorgen.